Wenn ich mir so überlege, was ich eigentlich machen wollen würde, könnte, tun sollte. Klartext, hier, Realität wird erschaffen. Das ist die Grundlage dessen, was ich gerade denke. Oh, da klappert's. Ich bin im Frühling diesen Jahres in dem Sinne aufgewacht, dass ich dachte, boah, geil, ich freue mich voll auf den Sommer und diesmal wird's geil. So, jetzt ist es August und ich denke mir, ich habe den Sommer schon wieder irgendwie verschwendet, verpasst. Aber mir ist dann in den letzten Tagen irgendwie was in den Kopf gekommen, wo ich dachte, naja, der Winter, der könnte sich dann vielleicht doch wieder eignen zum Schreiben. Level 4 beginnt, wenn die Trompete ertönt. Ja, ja, schon klar. Erklingt. Winter, Winter. Embrace yourself, winter is coming. Und jetzt renne ich hier schon wieder rum, total verplant, total verpeilt. Und, ey, Leute, das muss ich euch kurz zeigen. Menschen sind schlau oder sowas in der Richtung. Ich weiß nicht, ich weiß nicht. Guck mal hier, so, da, hier, ja. Was soll denn das? Ist das jetzt pure ignorante Dummheit, dass man seinen Müll mal wieder irgendwo mitten in die Pampa schmeißt und so ein Scheiß? Oder war das, oder ist das mit der Maske vielleicht sowas wie eine Ehrerbietung? Ach komm, jetzt hör auf mit dem Scheiß. Ich habe mir Corona nicht ausgedacht und ich habe mir auch die Maskenpflicht nicht ausgedacht. Das ist doch alles Schwachsinn. Es gibt bestimmt irgendeine Diagnose dafür, dass man so ziemlich alles auf sich selbst bezieht. Äh, Dass man das Gefühl hat, die Leute reden über einen und dass man irgendwelche Dinge irgendwo sieht und sagt, so, das habe ich mir doch ausgedacht, das kommt doch von mir, so, und das hat irgendjemand anders umgesetzt, so bla bla bla. Ja, genau, Erik ist am Durchknallen, super, so. Ähm, Muss man erst geborgen werden für Geborgenheit? Cooler Spruch. Wenn man alles kann, kann man auch überfordert sein. Wenn man alles darf, darf man auch verloren sein. So, das reicht jetzt erstmal wieder. Ach, hier noch zum Abschluss, da. Ich hasse euch. Ihr seid Vollidioten, ey. Aber ich bin der Größte von allen.